Oh mein Gott Bruder, ich wollte auch mal Minecraft spielen, okay? Das Ding ist, ich könnte jetzt heute nicht in eine Singleplayer-Welt gehen, aber das wäre langweilig Deswegen, ein paar Freunde von mir spielen schon auf einem Server Ich glaube, ich könnte da drauf gehen Ich spiele da einfach bei denen mit, aber Warte, ich frage sie mal lieber erstmal Minecraft-Projekt hier Was geht, Jungs? Ja, Bekuli, was geht? Minecraft, wie lange spielt ihr da schon? Ich will jetzt auch mitmachen, ich komme jetzt Ein, zwei Tage Ja, Dings, darf ich mitspielen? Ja, was sagst du? Ja, okay Ja, okay Warum darf ich nicht mitspielen? Okay, schickt mir einfach IP, Bruder, so Ihr macht dann euer Ding, ich mach mein Ding, Digga Fertig, Digga Ja, wir sehen uns dann in den Game, Digga Ja, ciao Warte, warte Wie, wir sehen uns in den Game? Du machst so dein eigenes Du gehst weg von uns Ja, okay Wow Digga, wie sieht Minecraft aus mittlerweile, Digga Früher war das noch nicht so Ja, Kuli, du machst dein eigenes Dorf Ich weiß, warum die nicht mit mir spielen wollen, Digga Weil, guck mal, immer wenn ich mitspiele bei so Wir haben schon mal Minecraft gespielt und, Bruder Okay, Bruder, hier ist eine Höhle Wo bist du? Bist du hier, Bruder? Ja, Bruder, ja, okay, okay Ich verstehe schon Ja, chillt Oh mein Gott, ein Dorf Okay, das ist, glaube ich Das ist deren Dorf, Digga Scheiße, da kann ich nicht hin direkt Boah Ich will da jetzt Boah, ich hab keinen Bock jetzt zu farm Halbe Stunde Vielleicht haben die was für mich Ich warte einfach, bis es Nacht ist, Digga Dann fleisch ich mich an Okay, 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 okay Es ist Nacht, Digga Und ich, ich glaub Tamam, die gehen, die gehen Digga, ich könnte jetzt auch normal spielen So eine halbe Stunde Craften, alles machen, Digga Aber wozu, Bruder? Ich bin doch, ihr wisst, kennt mich doch, Alter Niemals spiel ich normal Die haben ja auf jeden Fall ihre Flaggen und so schon, Digga Soll ich das klauen? Ich klau's einfach Warte, ich darf nicht alles nehmen Das soll nicht auffällig sein Ah, fuck Es sind so viele Zombies, Digga Ich muss hier weg Eigentlich könnte ich sein Bett gebrauchen Oh Warte, geh mich nicht petzen Der wird mich Scheiße, der wird alles verraten, Digga Der wick Ich nehme jetzt einfach alles Ja, goldene Spitzhacke bringt eh nix, glaub ich Die machen hier Schweine-Tötung Golem, mach doch was Oha, Digga Die spielen seit einem Tag, Digga Die haben jetzt schon alles Oh, fuck Die haben mich gesehen Warum sind die Zombie-Woolager überhaupt? Nein, nein, nein Ich muss weg, Digga Scheiße, Digga Was ist das? Wollte er sich nicht unterwerfen? Unterwerfen? Fuck Ich muss die mehr looten, Digga Ich muss mehr gucken, was die da haben Digga, das war jetzt nicht die beste Chance Ich dachte, die gehen vielleicht looten oder so Aber die waren da noch Okay, okay, okay Während die da ihre Scheiße machen Ich hab ne Axt, Digga Ich baue einfach meine Base jetzt, Digga Ich muss irgendwie ne Base bauen Digga, ich hätte nicht direkt hier bauen dürfen Das war Was soll ich sonst machen, Digga? Guck mal Ich muss vielleicht noch mehr Holz fahren, Digga Aber hier gibt's nur dieses Scheißholt Ich brauch dieses andere Oh, fuck, Digga Was macht ihr, Digga? Oh, fuck Oh, shit Nein, nein Die werden alles nehmen Die werden mich jetzt Verstecken Nein, mach's doch nicht kaputt Es geht auf Was macht ihr hier, Digga? Hör mal zu, Berkuli Mach die Scheiß-Tür auf Ich hab gesehen, du warst in meinem verbringten Dorf, ja? Digga Ich hab dir doch gesagt, du darfst doch nicht hierher Ich hab nix geklaut, Digga, oder so Ich hab nur geschaut Was hast du geklaut? Nein, ich hab nix geklaut Geh jetzt in jede Kiste Ich hab nix geklaut Das Einzige, was ich getan hab Okay, da bin ich ehrlich Ich bin unerlaubt in eure Häuser gegangen Weil ich neugierig war Aber ich mach's nicht mehr Ich schwöre, ich hab sonst nix geklaut Meine letzte Chance Okay, was wollt ihr, dass ihr mich jetzt nicht tötet, Digga? Ach, weißt du was? Wir werden dich sowieso nicht umbringen Komm mal raus Siehst du hier Diesen Faden? Faden, ja Ab hier ist die Grenze für dich Du darfst nicht über diesen Faden laufen Sonst bist du tot Geh, meiner, Rückzug Los Wie? Wie soll ich dann spielen, Digga? So, ich muss mir dann Umhut, Rückzug Digga, Jungs Was soll ich sonst machen hier, Digga? Ich hab doch nur diese Ja, toll, Digga Was mach ich jetzt hier? Ey, wir spielen immer noch Minecraft, Digga Warum machen die so ernst? Ach, ich geh jetzt einfach ein bisschen für mich, Digga Das ist scheiß drauf Digga, bin? Seit wann gibt's hier Bienen, Digga? Oh Oh, das kenn ich, Digga Da ist so Ich glaub, da gibt's Loot So dungeonmäßig Wann, seit wann gibt's hier Esel? Land, die haben Kein Fleisch, Digga Was soll ich mit Leder? Okay, Digga Was? Bruder Wollte mich verarschen Seit wann gibt's hier Ziegen? Digga, ich bin gar nicht up to date, Digga Ich weiß das alles gar nicht, Digga Ich bin noch voll der Oldschooler Oh, fuck Alter, wie viel haben die geschluckt? So viele Pfeile hab ich gar Haben die da oben Die haben da oben einen Villager, Digga Was machen die da? Haben die den da eingefangen oder was? Ey, das sind doch auch Villager, Digga Was sind das für welche? Aber warum seit wann greifen? Okay, ich hab deren Banner, Digga Oh, Minios Banner Digga, warum haben die da oben einen Villager, Digga? Jetzt kommen die alle aus ihren Löchern gekrochen Jungs, Jungs, ey, ne Frage Können wir bitte schlafen gehen, Digga Weil hier sind überall Zombies Digga, ich hab ein Pfeil in meinem Arschdecken Ich stürm jetzt einfach hier rein, ist mir egal Oh yeah, oh yeah Oh, hier haben wir nix mehr Wieso hör ich dich auch nochmal? Ah, stimmt, der Villager ist noch da oben Was macht der da oben, Digga? Nein Hä? Hä? Das ist doch das Banner von denen, aber Was soll das, Digga? Ich befreie den jetzt, Digga, ist mir egal Ihr seid doch beides Guck mal, du bist eh ein Kurde, Digga Und die sind auch Kurden, Digga Warum versteht ihr euch nicht? Warte, komm, klär das für dich Geh in Freiheit Ich hab dich gerettet Du Renn, renn, renn Die schießen auf dich Nein Nein, die werden die töten Ja, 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 schießt Ablenkung auf mich Ich komm runter Digga, der darf nicht sterben, Digga Nachdem ich ihn gerettet hab Nein, die schießen auf ihn, Digga Oh, das sind zu Das sind viel zu viele Das schaffe ich nicht Das sind zu viele, Digga Das schaffe ich niemals Vielleicht, weil ich dieses verflickte Banner dabei hab Digga, warum war da oben ein Hooliger getrapped? Hey, du willst es Also so Du verfolgst mich bis hierhin Das heißt, du willst kämpfen Du willst kämpfen Hä? Hä? Oh, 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 shit Oh, Digga, woher kommen die alle? Oh, hier ist auch ein Hooliger-Dorf Oh mein Gott Geil Ja Wow Raid, was soll das heißen? Guck mal, wie schön, Digga Die sind noch nicht überfallen worden Von Pashas Gang, Digga Was geht da ab, Digga? Hooliger Hooliger Die haben das angetan Ihr kleinen B***er Nein, nein, nein Hooliger, rettet euch Rettet euch alle Nein Was machen die? Die arbeiten zusammen mit den Pillagern, Digga Ich wusste es Nein, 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 nein Nein Die arbeiten mit den Pillagern zusammen Gegen die normalen Dorfbewohner Die nichts getan haben, Digga Die haben die mit Brr Ach, du Scheiße, Digga Während die hier beschäftigt sind Ich gehe ganz schnell Ich muss zu deren Base Die machen irgendwas hinter meinem Rücken, Digga Ohne, dass ich es weiß So, da ist deren Base Mir egal, Digga Ich werde jetzt schauen, Digga Was alles auf sich hat Okay, die haben mir sogar so Pfff Okay, wenn ich das nehme Fällt es aber auf, Digga Das kann ich nicht klauen Nether-Portal Hier war ich schon überall Oh mein Gott, Digga Die sind ja Ach, hier Schlafen die zu dritt oder so Was ist hier oben? Hier ist noch eine Farm Aber da oben Irgendwie kurdische Bergziegen Warum haben die einen Golem Der extra auf die Ziegen aufpasst, Digga Verstehe ich nicht Minecraft sieht auch so schön aus Da übrigens Da unten war dieses Komische, verbrannte Haus Ich habe Angst, Digga Am Ende kommen die hier, Digga Ich habe meinen Teil schon gespannt Was kann man Aha Was? Frisch gefangene Dorfbewohner? Bro Forschungslabor Professor Pasha Wieder diese Banner Viren-Testraum Forschung Tintenfisch-Virusgeber Sagt mir nicht Die tun diese Virus auf Diese normalen Dorfbewohner Okay, Lichter Hier ist also die Quelle vom Virus Für die Dorfbewohner Warum die zu Zombies wären Mutantenversuch Im Aufbau Bro Wollen die, dass ein Dorfbewohner Mit einer Ziege S*** hat oder was? Erfolgreiche Ergebnisse Ich wusste es, Digga Erfolglose Testergebnisse Die Arme, Digga Um zu retten, drücken Ja, natürlich, Digga Was? Nein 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 Hör auf Nein, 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 nein Die sind gestorben Wegen mir Ist doch alles eine Scheiße hier, Digga Ich muss die Villager Die noch hier sind, retten, Digga Renn, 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 renn Nein, deine Cousin sind tot Ich war das nicht, Bruder Komm, schnell, komm, komm, komm Was greift mich die Ziege an, Non? Ich weiß, Bruder Ich rette die auch Ihr seid frei Alles weg hier, Digga Alles weg Alles weg hier Digga Scheiße Die schießen, Digga Die haben auch diese Armebrust Ich habe keine Pfeile mehr Oh nein Das wird zu viel, Digga Das sind zu viele Digga, ich glaube Ich werde dich einfach chillen Bis es Nachttag ist, Digga Ich habe keine Chance Dann morgen Okay, okay, okay Die verbrennen, die verbrennen Es ist Zeit, es ist Zeit Alter, wo war meine Base nochmal? Wartet ab, Digga Wartet ab Sick, der Land Ah, die hatten noch diese Truhe mit den Dias, Digga Da gehe ich hin Wollen die mich bauen, Bruder Ist mir egal Die machen Power-RP, Gefühl, Digga Die lassen mich gar nicht spielen, richtig Fuck, an dem Golem komme ich nicht vorbei Ich mache Fenster auf und schieße mit Pfeilen einfach auf den Ich habe keine Pfeile mehr Forschungsrüstung Jetzt ist es Zeit, Digga Kommt raus Er gibt euch Digga, ich habe keine Spitzhacke Nein, das dauert zu lang, Digga Ich muss außen rum Wartet ab, Digga Ja, geht auch auf Umhut Den habe ich schon mal Okay, Umhut hat Internet von Komm her, Digga Ich habe es satt mit euch, Digga Okay, Pasha ist noch da oben Der Professor, Digga Der für alles Verantwortliche Verpiss dich dran Den hole ich mir jetzt Fuck, es wird dunkel Die Zombies werden jetzt nerven Beim Endkampf, Digga Wo ist der, Digga? Ziegen fliegen hier rum Wo hat der die Rüstung, Digga? Habe ich was übersehen? Was? Er kann fliegen? Oh mein Gott Was ist das? Was macht der? Okay, okay Es geht los jetzt, Digga Alles oder nichts Er trifft, er trifft gut, Digga Fuck, Digga Er trifft gut Komm doch, Digga Trau dich doch Ich muss den abfüllen Was kann ich machen, Digga Er fliegt weg, Digga Alter, er fliegt weg Die ganze Zeit Oh Was macht der, Digga? Er geht in Er geht in Nein, da rein Nein Oh mein Gott Ich muss essen, Digga Ich muss raggen Ja, wieso ich da hinkomme? Wieso ich da hinkomme? Oh mein Gott Er ist stark Er spielt zwar keiner mehr auf dem Server gefühlt außer mir Kennt ihr das, Digga? Ich habe damals sogar so eine Bindung zu einem Hund gehabt in Minecraft Der war seit 5 Jahren auf mich, Digga Auf jeden Fall Ich habe eine Bindung zu diesen Willigern bekommen, Digga Guck mal Jetzt ist alles, jetzt ist alles wieder hier gesaved, Digga Es hat sich hier prächtig entwickelt Die haben ja sogar eine Schule jetzt hier Das ist unser Lehrer Wie ihr sehen könnt Schule errichtet Ich helfe denen natürlich noch den Willigern, wo ich helfen kann Sehr, sehr viele Williger, die haben sich fortgepflanzt Ach ja Ich verteile hier sogar Hier, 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 hier Für euch Hier, Emirates Oh nein, Digga Ich verstehe